Eine große Showbühne, fantastische, aufwendige Outfits, getragen von tanzbegeisterten Prominenten und eine unterhaltsame Show. Jeden Freitag begeistert die RTL-Sendung Let's Dance Millionen Zuschauer. In diesem Jahr tanzten unter anderem Tagesschausprecher Jan Hofer, Malle-Sänger Micky Krause und viele andere Stars über das Parkett der beliebten Tanzsendung. Aber die prominenten Teilnehmer müssen sich jetzt warm anziehen, denn sie bekommen Konkurrenz. Let's Dance Kids startet auf RTL und die Minitänzer haben ganz schön was drauf. Dabei sind unter anderem Promi-Kids wie der junge Schauspieler Spencer König und Angelina Stecher-Williams, die Tochter der bekannten Unternehmerin Judith Williams. Und Mama Judith ist ganz schön stolz auf ihre kleine Tanzmaus. In ihrer Instagram-Story postet die Geschäftsfrau ein süßes Video von ihrem Nachwuchs, Profi-Tanzpartner Erik Rettich und der Trainerin Vicky Kleinfelder-Kiebes. Zu sehen ist eine kleine Tanzeinlage der drei und es ist nicht zu übersehen, dass die Promi-Tochter von Judith schon ziemlich gut das Tanzbein schwingen kann. Wie cool, das sieht nach viel Spaß aus, kommentiert ein Fan der 49-Jährigen. Die Fans der großen Let's Dance-Sendung können sich freuen, denn bald gibt es noch mehr von den kleinen Tänzern zu sehen.